Hallo und herzlich willkommen zu einem neuen Video auf meinem Kanal. Ich wollte heute einfach nur mal Danke sagen für über 3000 Abonnenten. Wollte eigentlich schon länger da etwas Special-mäßiges machen, mir ist aber auch nichts Richtiges eingefallen und die Zeit war knapp. Aber ihr seht da im Hintergrund, da fährt ein Traktor, ist keiner von unseren, ist einer von einem Nachbarbetrieb, der uns ein bisschen aushilft. Und das ist noch ein richtig schöner Traktor von den Schaltschleppern auf dieser Welt. Bin ich ja größte Fan von 824 Favorit, aber ganz knapp dahinter kommt schon der 7530 mit Schaltgetriebe. Und das da ist so einer, und da will ich euch einfach heute nur mal ein kleines Soundvideo zeigen. Wir haben nämlich gerade eine Runde Fahren damit aufgenommen und der hört sich einfach noch richtig gut an. Also damit vielen Dank, dass ihr so fleißig abonniert und schaut und kommentiert.